Ich wurde 20. Eine alte Krücke, das ist es, was du bist. 21. Eine alte Krücke, das ist es, was du bist. 22. Eine alte Krücke, das ist es, was du bist. Ich lernte wieder gehen. Genauso wie Frida Kahlo. Obwohl das alle für unwahrscheinlich hielten. Ich will genauso sein wie Frida. Genauso. Das ist mein Lebensplan. Aber was nun? Was nun? Die Liebe. Die Liebe suchen. Die kranke Liebe. Die schmerzende Liebe. Die große Liebe, die mir nie gehörte. Zweiter Unfall muss Diego heißen. Ich war besessen von der Suche nach diesem Mann, nach diesem Leib. Ich ging in jede Bar, in jede Kneipe, in jedes Bordell. Ich suchte und suchte. Über diese Suche vergaß ich mein eigenes Leben, mein eigenes Ich. Aber ich musste ihn finden, mein Diego. Egal, was mich das kostet. Egal. Wer das eigene Leid einmauert, riskiert, dass es einen von innen her auffrisst. So fing mein Artikel in der Zeitung an. Ich suche dich, Diego. Ich suche dich, Diego. Du sollst groß, dick und vor allem untreu sein. Sei untreu und schenke mir so viele Leiden, wie du nur kannst. Ich will einfach Frau sein. Krank. Krank in all meinen Sinn. Und ich suche einen Mann, mit dem ich leiden kann. Wenn du bereit bist, melde dich. Ich warte sehnsüchtig auf dich und auf die Schmerzen, die du mir nur schenken kannst.
Ich will für dich leben und für dich sterben. Was hast du vor, Frieda? Sind Sie verrückt geworden, einen Mann zu suchen, um zu leiden? Wie viel Leiden können Sie denn ertragen? Untreu bin ich. Und wenn Sie mehr wollen, lasse ich mich auch gerne bezahlen. Wir Männer sind alle untreu. Dafür brauchen Sie doch nicht in der Zeitung zu schreiben. Gehen Sie einfach auf die Straße. Nehmen Sie den Ersten, der vorbeikommt. Der wird untreu genug sein. Arme Frau. Nein. Nein. Keiner von denen heißt Diego. Ich war verzweifelt. So verloren. Nein, du nicht. Zu klein. Du auch nicht. Zu dünn. Du nicht. Zu nett. Aber dann, am 1. Mai, kam der eine. Halten Sie die Klappe! Ich bin Diego, ich bin groß, ich bin hässlich, ich bin untreu und ich habe Hunger! Wann gibt's was zu essen? Frieda! Frieda, ich hab ihn! Ich hab ihn gefunden! Meinen Diego! Danke! Danke, Frieda! Danke! Ich hatte ihn gefunden! Meinen Diego! Ich gab diesem Mann alles, was ich hatte! Und noch viel mehr. Diego, was für ein Unfall in meinem Leben bist du. Ich hasse dich so sehr. Aber ich liebe dich so sehr, wie ich dich niemals hassen kann. Diego, ich möchte dir gerne alles geben, was du nie hättest haben können. Aber selbst dann würdest du nicht wissen, wie wunderbar es ist, dich lieben zu können. Darf man Verben erfinden? Ich möchte dir gerne sagen, ich himmle dich. So spreizen sich meine Flügel breit aus, um dich maßlos lieben zu können. Dein ganzes Sein, dein Genie, deine außerordentliche Bescheidenheit sind unvergleichlich. Und du bereicherst das Leben. In deiner außergewöhnlichen Welt biete ich dir nur